Anicha vatzelet ha-Sharon. Ich bin die Lilie von Sharon. Das Hohelied Salomos. Mit Küssen seines Mundes küsse er mich. Süßer als Wein ist deine Liebe. Köstlich ist der Duft deiner Salben. Dein Name hingegossenes Salböl. Darum lieben dich die jungen Frauen. Zieh mich her hinter dir. Lass uns eilen. Der König führt mich in seine Gemächer. Jauchzen lasst uns, deiner uns freuen, deine Liebe höher rühmen als Wein. Dich liebt man zu Recht. Würde dieser Text außerhalb der Bibel uns begegnen, würde uns eine Verbindung zum Religiösen oder Göttlichen unwahrscheinlich erscheinen. Denn diese Verse sprechen nicht von Gott. Einzig der Verweis auf Salomo könnte als Hinweis dienen, dass es sich hier um einen biblischen Text handelt. Ja, das ganze Buch Hohelied spricht lediglich ein einziges Mal und dann noch verdeckt von Gott. Das Hohelied handelt weder von der Geschichte des jüdischen Volkes noch vom Wirken eines Propheten. Keine religiösen Themen werden darin angeschnitten. Das Lied der Lieder scheint pure Sinnlichkeit, erotische Poesie zu sein. Mann und Frau sprechen, ja besingen abwechselnd ihre Liebe zueinander. Die beiden Liebenden verbinden sich, verlieren sich, sie suchen sich und finden sich wieder. Ob das Lied der Lieder wirklich aus der Ferne des biblischen Königs Salomo stammt, wer es auch immer sonst verfasst hat, wann es entstanden ist, ob es Hochzeitslieder, Texte alter kultischer Riten oder die lose Sammlung eigenständiger Gedichte oder Gesänge waren.
Was spielt die Beantwortung dieser Frage für eine Rolle angesichts der Kraft und Schönheit einer Liebespoesie, die in der Literatur der Welt ihresgleichen sucht? Man fragt verblüfft, wie es geschehen konnte, dass dieses Buch in den Kanon der Heiligen Schriften sowohl der Juden als auch der Christen aufgenommen wurde. Wie dem auch sei, seit mehr als 2000 Jahren fasziniert das Hohelied, das Lied der Lieder, die Menschheit. Es ist Liebespoesie in ihrer schönsten Form. Mit Küssen seines Mundes küsse er mich. Süßer als Wein ist deine Liebe. Köstlich ist der Duft deiner Salben, dein Name hingegossenes Salböl. Darum lieben dich die jungen Frauen. Sieh mich her hinter dir. Lass uns eilen. Der König führt mich in seine Gemächer. Jauchzen lasst uns, deiner uns freuen, deine Liebe höher rühmen als Wein. Dich liebt man zu Recht. Die Frau eröffnet das Buch. Sie sehnt sich nach den Küssen ihres Geliebten. Mit Küssen seines Mundes küsse er mich. Liest man diesen Satz in der hebräischen Sprache laut, unterstreicht die Anhäufung von Sch-Lauten lautmalerisch die Assoziation von Küssen. Das hört sich im Hebräischen dann so an. Shir Hashirim Asher Lishlomo Hishakeni Minishikot Pihu. Bei der Aussprache des letzten Wortes seines Mundes, Pihu, formen sich die Lippen wie bei einem Kuss. Im Hohelied handelt es sich um poetische Texte. Die hebräische Lyrik kennt so gut wie keine Reime, dafür werden andere poetische Gestaltungsmittel verwendet, so wie hier die Alliteration der Stabreim. Allein diese Lautmalerei zeigt, wie kunstvoll die Lieder unseres Buches Hohelied gestaltet sind. Shir Hashirim Asher Lishlomo Hishakeni Minishikot Pihu. Süßer als Wein ist deine Liebe. Köstlich ist der Duft deiner Salben. Dein Name, hingegossenes Salböl. Wieder haben wir im Hebräischen eine Lautmalerei. Der Gleichklang von deine Öle, Shemaneka, und dein Name, Shemeka, unterstreicht die Gleichsetzung von beidem, dem wunderbar riechenden Öl und dem Namen, das heißt der Person des Geliebten. Wein ist das Getränk der Freude des Festes. Er war damals nicht etwas Alltägliches. Gleichzeitig erweckt Wein die Sinne. Die Küsse und die Liebe werden mit dem kostbaren und auch berauschenden Getränk verglichen, das zugleich durch seinen erlesenen Geschmack hervorsticht. Doch Liebe, so sagt uns der Text, ist mehr, ist besser als Wein. Süßer als Wein ist deine Liebe. Nach dem Wein werden die Öle, die Salben, gelobt. Salben waren seit jeher wertvoll und mit Pracht, Luxus und auch mit Erotik verbunden. Hier steht aber nicht der Wert der Salben im Vordergrund, sondern der Duft, den der Geliebte für die Frau ausströmt. Der Geliebte schmeckt nicht nur gut, er duftet auch, er riecht gut. Besser als Wein ist seine Liebe, sein Duft großartig. Liebe ist im Lied der Lieder etwas äußerst sinnlich Erfahrbares. Sie lässt sich nicht verstehen, sondern nur erleben, schmecken, riechen. Das Hohelied preist die erotisch-sexuelle Liebe zwischen Mann und Frau als eine Quelle der Lust und Freude. Es fehlt ihr jede leib- und liebesfeindliche Tendenz. Sexualität ist weder peinlich noch schmutzig, sondern vielmehr Inhalt des Lobpreises. Für christliche Ohren schon recht seltsam, mit welch sprühender Lebensfreude und Lebenslust hier die Bibel spricht. Es gibt keinen Hinweis, dass die Lieder in Hohelied von Hochzeit oder von ehelicher Liebe sprechen würden. Niemals wird die Frau Ehefrau genannt. Auch erwartet man von ihr nicht, dass sie Kinder gebiert. Vielmehr wird die menschliche Liebe, die Leidenschaft, das Verführen und die sexuelle Vereinigung gefeiert. Die Liebe um ihrer Liebe willen ist allein die Botschaft. Kein Wunder, dass der hebräische Buchtitel Shir Hashirim lautet. Er bedeutet wörtlich Lied der Lieder
und drückt den hebräischen Superlativ aus, sinngemäß das Schönste aller Lieder. So kann der für das Judentum bedeutende Rabbi Akiva, er starb im Jahre 135, zum Lied der Lieder überschwänglich sagen: Die ganze Welt wiegt den Tag nicht auf, da das Hohelied Israel gegeben wurde. Denn alle Schriften sind heilig, aber das Hohelied ist hochheilig. Schwarzbraun bin ich und schön, ihr Töchter Jerusalems, wie die Zelte von Kedar, wie Salomos Decken. Schaut mich nicht so an, weil ich so schwarzbraun bin. Die Sonne hat mich gebräunt. Meiner Mutter Söhne waren mir böse, ließen mich Weinberge hüten. Meinen eigenen Weinberg habe ich nicht gehütet. Du, den meine Seele liebt, sag mir, wo weidest du die Herde? Wo lagerst du am Mittag? Wozu bin ich wie eine Ruhelose bei den Herden deiner Gefährten? Wenn du es nicht weißt, du Schönste der Frauen, dann folge den Spuren der Schafe, dann weide deine Zicklein dort, wo die Hirten lagern. Mit einer Stute an Pharaos Wagen vergleiche ich dich, meine Freundin. Schön sind deine Wangen zwischen den Kettchen, dein Hals in den Perlenschnüren. Machen wir noch goldene Kettchen, kleine Silberkugeln daran. Waren wir in der Eingangsstrophe in Salomos Königspalast, wird jetzt eine Hirtenszene beschrieben. Die Frau ist auf der Suche nach ihrem Geliebten, der offenbar ein Schafhirte ist. Wo weidest du die Herde? Fragt sie. Zum ersten Mal spricht nun der Mann. Er beschreibt die Geliebte, ihre Schönheit, ihren Schmuck. Bis dorthin, wo der König an seiner Tafel liegt, gibt meine Narde ihren Duft. Ein Beutel Myrrhe ist mir mein Geliebter, der zwischen meinen Brüsten ruht. Eine Hennablüte ist mir mein Geliebter aus den Weinbergen von Engedi. Siehe, schön bist du, meine Freundin. Siehe, du bist schön. Deine Augen sind Tauben. Schön bist du, mein Geliebter. Verlockend. Frisches Grün ist unser Lager. Zedern sind die Balken unseres Hauses. Zypressen die Wände. Wieder wird der betörende Duft besungen. Narde ist ein äußerst wertvoller Duftstoff aus dem fernen Himalaya. Er wird von der Geliebten verströmt. Die Frau hingegen vergleicht ihren Geliebten mit einem Beutel Myrrhe, der zwischen ihren Brüsten ruht. Myrrhe wurde erotische Wirkung zugeschrieben und damit wurden im alten Israel die Liebeslager oder die Hochzeitskleider besprengt. Ihre gegenseitige Bewunderung bringen der Mann und die Frau in diesem Rollengedicht in direkter Anrede zum Ausdruck. Es kommt zum Dialog der gegenseitigen Bewunderung ihrer Schönheit. Und danach fordern sie sich gemeinsam zur Liebe in der freien Natur auf. Siehe, schön bist du, meine Freundin. Siehe, du bist schön. Deine Augen sind Tauben. Schön bist du, mein Geliebter. Verlockend. Frisches Grün ist unser Lager. Zedern sind die Balken unseres Hauses. Zypressen die Wände. Etwas überrascht im Lied der Lieder. Die Frau spielt einen aktiveren Part als der Mann. Der Frau gehört in diesem Buch das erste und das letzte Wort. Sie setzt mit ihrem Ausdruck des Begehrens die Handlung in Gang. Die Frau wird im Lauf des Buches aktiver und selbstbewusster und dominiert im letzten Teil das Geschehen. Nirgends ist die Gleichheit der Geschlechter im Alten Testament, im Tanach, selbstverständlicher als im Buch der Lieder.
Das in diesem Buch gezeigte Frauenbild ist aus damaliger Sicht bemerkenswert emanzipiert. So ist es zum Beispiel biblisch einzigartig, dass eine Frau sexuell aktiv und initiativ auftritt. Mann und Frau sind in ähnlicher Weise aktiv wie passiv, liebend wie geliebt, bewundernd und bewundert, suchend, findend und gefunden. Die gesellschaftlichen Rollenverteilungen werden gezielt unterlaufen. Hier wird eine sehr selbstbewusste, starke Haltung der Frau inmitten einer patriarchalischen Gesellschaft in den Mittelpunkt gestellt. Die Vorstellung von der Überlegenheit des Mannes über die Frau ist in Hohelied wie weggeblasen. Ich bin eine Lilie des Sharon, eine Lotusblume der Täler. Wie eine Lilie unter den Disteln, so ist meine Freundin unter den Töchtern. Wie ein Apfelbaum unter den Bäumen des Waldes, so ist mein Geliebter unter den Söhnen. In seinem Schatten begehre ich zu sitzen. Seine Frucht ist süß meinem Gaumen. In das Weinhaus hat er mich geführt. Sein Zeichen über mir heißt Liebe. Stärkt mich mit Traubenkuchen. Erquickt mich mit Äpfeln, denn ich bin krank vor Liebe. Seine linke liegt unter meinem Kopf, seine rechte umfängt mich. Bei den Gazellen und Hirschkühen des Feldes beschwöre ich euch, Jerusalems Töchter, stört die Liebe nicht auf, weckt sie nicht, bis es ihr selbst gefällt. Die Liebenden liegen in einem Liebesnest unter Bäumen beieinander. Seine Frucht ist süß meinem Gaumen, ist eine Anspielung auf den Liebesgenuss. Mit dieser Vereinigung in der Wildnis wird natürlich ein Tabu gebrochen. Was in Hohelied geschildert wird, widerspricht jeder Tugendvorstellung im Israel der damaligen Zeit. Wer hat nun dieses so schöne Buch der Heiligen Schrift verfasst? Wer ist der Autor oder die Autorin? In der Überschrift des Buches wird Salomo als Verfasser von Hohelied bezeichnet. Shir Hashirim Asher Li Shlomo, Lied der Lieder Salomos. König Salomo herrschte im 10. Jahrhundert vor Christus in Juda und Israel. Er galt als der glanzvollste aller Könige Israels und als der weiseste aller Menschen. Die Bibel bezeichnet Salomo als den Verfasser von 1005 Liedern und er soll nicht weniger als 1000 Frauen gehabt haben. Er muss also schon was von Frauen verstanden haben. Im Lied der Lieder wird der Name Salomos nicht nur in der Überschrift, sondern auch noch an anderen Stellen genannt. Einige Lieder im Hohelied sind auch im königlichen Milieu angesiedelt. Ist also König Salomo der Autor unseres Buches Hohelied? Die moderne Bibelwissenschaft sieht jedoch in der Überschrift eine fiktive Zuschreibung. Das Lied der Lieder ist nicht vom historischen König Salomo im 10. Jahrhundert vor Christus verfasst worden. Man datiert heute dieses Buch vielmehr in das 3. Jahrhundert vor unserer Zeitrechnung. Dies schließt nicht aus, dass einzelne Lieder älter sind und bis in die Königszeit zurückreichen können. Die Gleichberechtigung von Mann und Frau, die im Lied der Lieder auffällt, könnte die Vermutung nahelegen, dass es sich bei einigen Liedern um Frauenlyrik handelt. Der Anteil der Frau ist im Hohelied höher als der des Mannes, die Gestalt der Frau ist auch vielseitiger und plastischer gezeichnet als die männliche. Auch ist die Frau kühner, die Annäherung der beiden Liebenden geht von ihr aus. Dennoch muss die Frage nach dem Autor oder der Autorin offen bleiben. Wir kennen weder ihn noch sie. Die Sammlung der Lieder im Hohelied greift zwar auf die Volksdichtung, auf profane Liebes- und Hochzeitslieder zurück, die in der Bevölkerung Israels gesungen wurden. Doch das Lied der Lieder ist keine Zusammenstellung naiver Volksdichtung. Dazu ist seine Sprache viel zu komplex. Die Lieder wurden systematisch überarbeitet. Immer wieder finden sich im Hohelied auch versteckt Anspielungen und Hinweise auf biblische Texte. Ein solches Beispiel findet sich auch in dem gerade gehörten Abschnitt. Bei den Gazellen und Hirschkühen des Feldes
beschwöre ich euch, Jerusalems Töchter, stört die Liebe nicht auf, weckt sie nicht, bis es ihr selbst gefällt. Um diese Anspielungen zu hören, müssen wir hier erst einmal einen kleinen Hebräischkurs absolvieren. Wenn die Frau beschwört bei den Gazellen und Hirschkühen des Feldes, dann hört sich bei den Gazellen dies auf Hebräisch so an. Bitzebaot. Wer oder welche die Bibel nur ein wenig kennt, dem oder der wird auffallen, im Hebräischen klingt die Gazellen Zebaot ganz genauso wie der Gottesbegriff Zebaot. Eine ähnliche Anspielung auf Gott findet sich auch bei der Beschwörung der Hirschkühe des Feldes. Zweimal wird hier also indirekt auf Gott angespielt. Unschicklich wäre es für biblisches Denken, den Namen Gottes im Zusammenhang mit körperlicher Liebe zu verwenden. Als Ersatz dienen dafür in Hohelied ähnlich klingende Namen von Tieren, die wiederum gut in die Liebesdichtung passen. Horch, mein Geliebter, sieh da, er kommt. Er springt über die Berge, hüpft über die Hügel. Der Gazelle gleicht, mein Geliebter, dem jungen Hirsch. Sieh da, er steht hinter unserer Mauer. Er blickt durch die Fenster, späht durch die Gitter. Mein Geliebter hebt an und spricht zu mir. Steh auf, meine Freundin, meine Schöne, so komm doch. Denn vorbei ist der Winter, verrauscht der Regen. Die Blumen erscheinen im Land, die Zeit zum Singen ist da. Die Stimme der Turteltaube ist zu hören in unserem Land. Am Feigenbaum reifen die ersten Früchte, die blühenden Reben duften. Steh auf, meine Freundin, meine Schöne, so komm doch. Meine Taube in den Felsklüften, im Versteck der Klippe, dein Gesicht lass mich sehen, deine Stimme hören. Denn süß ist deine Stimme, lieblich dein Gesicht. Fangt uns die Füchse, die kleinen Füchse, sie verwüsten die Weinberge, unsere blühenden Weinberge. Mein Geliebter ist mein. Und ich bin sein. Er weidet in den Lilien. Wenn der Tag verweht und die Schatten fliehen, wende dich, mein Geliebter, der Gazelle gleich oder dem jungen Hirsch auf den Betarbergen. Die Frau liegt auf ihrem Lager und der Geliebte kommt. Er springt über die Berge, hüpft über die Hügel. Die Liebe wird eingebettet in die Natur und die Liebenden nehmen sie mit allen Sinnen in sich auf. Erneut spielt die sinnliche Wahrnehmung eine besondere Rolle. Nun stehen Sehen und Hören im Vordergrund und wieder kommt der Geruchssinn hinzu. Die Füchse im Weinberg sind wohl Bild für die Bedrohung. Füchse sind bekannt dafür, dass sie an die Trauben gehen. Die Liebe der beiden ist von außen bedroht durch Störenfriede, durch Schneider, die in den geschützten Raum der Liebe eindringen, die von den Früchten der Liebe naschen wollen. Nach der Aufforderung, die Störenfriede, die Füchse zu fangen, steht der intimen Gemeinschaft der beiden nichts mehr im Weg. Mein Geliebter ist mein und ich bin sein. Dies sagt die Frau. Die Frau gehört nicht dem Mann, wie es in der patriarchalischen Gesellschaft als normal gilt. Wieder haben wir hier in Hohelied ein Beispiel für die Gleichberechtigung von Mann und Frau. Mein Geliebter ist mein und ich bin sein. Du bist mein und ich bin dein. Du bist mein, ich bin dein. So beginnt das älteste Liebesgedicht in deutscher Sprache. Dieses mittelhochdeutsche Gedicht greift eindeutig auf unser Hohelied zurück. Der Geliebte wird in Hohelied Dodi, mein Geliebter, genannt. Nun fahren wir wieder mit unserem kleinen Kurs Hebräisch für Anfänger fort. Der Geliebte wird in Hohelied, wie gesagt, Dodi, das heißt mein Geliebter, genannt. Dodi kommt im Lied der Lieder insgesamt 26 Mal vor. Im Hebräischen entspricht jeder Buchstabe einem Zahlenwert.
Aleph ist 1, Bet ist 2 und so weiter. Wenn man den Zahlenwert des Gottesnamens dieser vier Buchstaben J-H-W-H zusammenzählt, J gleich 10, He gleich 5, Waf gleich 6 und He gleich 5, wenn man dies addiert, kommt man als Summe ebenfalls auf die Zahl 26. Der Name Gottes mit dem Zahlenwert 26 und Dodi, mein Geliebter, der 26 Mal in Shir HaShirim vorkommt, das ist kein Zufall. Die Kantilation, Anfang von dem Buch Shir HaShirim, das Hohelied. Shir HaShirim, Asher Lishlomo, Yishakeni, min shikot pihu, ki tovim dodecha miyayin, lereach shemanecha tovim, shemen turak shemecha, al ken alamot ahivucha, moshcheni acharecha narutza, heviyoni hamelech hadarof, nagila venismecha bach, נזכיר עדודך מיין מישרים אהבוך שחורה אני ונבה בנות ירושלים כי אוהלי קדר קריות שלמה אל תראוני שאני שחרחורת ששזפתני השמש בני אמי ניחרו בי, שמוני נותרה את הקרמים, כרמי שלי לא נותרתי. הגידה לי שאהבה נפשי, איכה תראה, איכה תרביץ בצהריים. Shalama ehye keotia al edrei chaverecha. Im lo tedi lach ayafa banashim, tzi lach bekevei hatzon, urei et gditaich al Mishkenot Haroim. Der folgende Text aus Hohelied ist von dem jüdischen Rabbiner Leopold Zuntz übersetzt, also aus der jüdischen Tradition. Auf meinem Lager in den Nächten suchte ich ihn, den meine Seele liebt, suchte ihn und fand ihn nicht. Ich will aufstehen und umherlaufen in der Stadt, auf Plätzen und Straßen suchen, den meine Seele liebt. Ich suchte ihn und fand ihn nicht. Mich trafen die Wächter, die in der Stadt herumgehen. Den meine Seele liebt, habt ihr ihn gesehen? Kaum war ich fort von ihm, dass ich fand, den meine Seele liebt. Ich hielt ihn fest und ließ ihn nicht, bis ich ihn brachte in das Haus meiner Mutter und in das Gemach meiner Gebärerin. Ich beschwöre euch, Töchter Jerusalems, bei den Gazellen und den Hirschkühen der Flur, dass ihr nicht aufweckt, noch stört die Liebe, bis ihr es gefällt. Das biblische Buch Hohelied hat großen Einfluss auf die deutsche Dichtung. Wir haben schon gehört, dass das älteste deutsche Liebesgedicht »Du bist mein, ich bin dein, du bist mein, ich bin din« um 1180 entstanden auf das Lied der Lieder zurückgreift. Dieser Einfluss reicht bis in unsere Zeit, bis zu Udo Lindenbergs Song »Salomon« aus dem Jahre 1995. Viele Marienlieder der katholischen Tradition übernehmen die Bilder, die Metaphern von Hohelied. Besonders aber haben jüdische deutsche Dichterinnen und Dichter sich vom Lied der Lieder inspirieren lassen, etwa
Nelly Sachs, Else Lasker Schüler oder Paul Celan. In der nun folgenden Szene des Hohen Liedes wird das beschriebene Schauspiel aus der Perspektive Jerusalems wahrgenommen. Von dort, besonders vom Ölberg aus, hat man einen wunderschönen Blick in die judäische Wüste. Der Betrachter sieht in die Ferne, er sieht aufgewirbelte Staubwolken. Aus der Wüste zieht man hinauf nach Jerusalem. Nach den Staubwolken erkennt man, es ist die Sänfte Salomons, von 60 Helden begleitet. Diese Szene spielt nun wieder im luxuriösen königlichen Milieu und ein prächtiger Hochzeitszug wird uns vor Augen geführt. Eingehend wird die Beschaffenheit des Tragsessels beschrieben. Gesprochen wird dieses Lied weder von Mann noch von der Frau, vielmehr berichtet ein Kommentator. Wer ist sie, die heraufsteigt aus der Wüste in Säulen von Rauch, umwölkt von Myrrhe und Weihrauch, von allem Wohlgerüchen des Händlers? Sieh da, Salomos Sänfte, 60 Helden begleiten sie, von Israels Helden, alle vertraut mit dem Schwert, geschult für den Kampf. Jeder trägt sein Schwert an der Hüfte gegen die Schrecken der Nacht. Einen Tragsessel ließ sich König Salomo zimmern aus Holz von Libanon. Seine Pfosten hat er aus Silber gemacht, seine Lehne aus Gold, seinen Sitz aus Purpur, sein Inneres ausgekleidet mit Liebe von den Töchtern Jerusalems. Kommt heraus und schaut, ihr Töchter Zions, König Salomo mit der Krone. Damit hat ihn seine Mutter gekrönt am Tag seiner Hochzeit, am Tag seiner Herzensfreude. Wie im Meer der Wirbelwind Wasserhosen hervorruft, so kann man auch in der Wüste sehen, wie der Sand sich erhebt und sich zu gewaltigen, mächtigen Säulen gestaltet und sich bald schnell, bald langsam bewegt. Die Sonne gibt ihnen den Glanz von Feuersäulen. Dazwischen der festliche Zug des Königs. Aus der Wüste in Säulen von Rauch, umwölkt von Myrrhe und Weihrauch. Dies ist auch eine Anspielung auf die Tora, die 5 Bücher Mose, nämlich auf den Zug der Israeliten durch die Wüste. Rauch und Feuersäule geleiteten Israel bei diesem Zug. So ist es denn auch nicht verwunderlich, dass im Pessachfest, bei dem die Juden den Auszug aus Ägypten feiern, das Hohelied Shir Hashirim im Gottesdienst verlesen wird. Der Auszug, die Befreiung Israels aus Ägypten, ist die große Liebestat Gottes an seinem Volk. Wie könnte man dies besser, schöner ausdrücken als mit den Gesängen des Liedes der Lieder? Siehe, schön bist du, meine Freundin. Meine Freundin, siehe, du bist schön. Hinter dem Schleier deiner Augen wie Tauben. Dein Haar gleicht einer Herde von Ziegen, die herabzieht von Gileads Bergen. Deine Zähne sind wie eine Herde frisch geschorener Schafe, die aus der Schwemme steigen, wie alle Zwillinge haben. Der Jungen beraubt ist keines von ihnen. Wie ein purpurrotes Band sind deine Lippen. Und dein Mund ist reizend. Dem Riss eines Granatapfels gleicht deine Wange hinter dem Schleier. Wie der Turm Davids ist dein Hals, in Schichten von Steinen gebaut. 1000 Schilde hängen daran, lauter Waffen von Helden. Deine Brüste sind wie 2 Kitzlein, die Zwillinge einer Gazelle, die unter Lilien weiden. Wenn der Tag verweht und die Schatten fliehen, will ich zum Myrrenberg gehen, zum Weihrauchhügel. Alles an dir ist schön, meine Freundin. Kein Makel haftet dir an. Hätten Sie gedacht, dass so etwas in der Bibel steht? Diese Kaskade, dieses Feuerwerk der Liebe? Man kann nachspüren, wie gebannt, fasziniert der Mann von der Schönheit der Frau ist, die er liebt. Die Aussage, schön bist du, meine Freundin, rahmt dieses kunstvoll gestaltete Gedicht ein. In immer neuen Worten versucht er, die geliebte Frau zu beschreiben, in immer neuen Bildern seine Faszination auszudrücken. Die Liebenden erfassen einander Zentimeter für Zentimeter. Langsam geht der Blick von oben nach unten. Augen, Haar, Zähne, Lippen, Wangen, Hals und Brüste der Geliebten werden genannt und in immer neuen Metaphern beschrieben.
Wer liebt, sieht anders. Die Volksweisheiten Liebe macht blind und nur wer liebt, sieht richtig, haben beide ihre Berechtigung. Liebende sehen nichts mehr außer den Geliebten. Sie sind für alle Welt blind. Der Geliebte oder die Geliebte ist einzigartig auf der Welt. Dein Haar gleicht einer Herde von Ziegen, die herabzieht von Gileads Bergen. Die Haare, Inbegriff der Schönheit, die Haare der Geliebten werden mit einer schwarzen Ziegenherde verglichen, wie das Wallen, die Bewegung, das quirlige Auf und Ab einer laufenden und hüpfenden Herde. Das hebräische Wort für herabkommen bedeutet auch brodeln, kochen, überfließen, Wellen schlagen. Eine lebhafte, unruhige Bewegung wird damit evoziert und ein Anblick von Fülle und Lebendigkeit. Man kann bei dieser schönen Beschreibung die Haarpracht, das Spiel der schwarzen Locken vor Augen sehen. Dein Haar gleicht einer Herde von Ziegen, die herabzieht von Gileads Bergen. Im Kontrast zum Schwarz der Haare steht das Weiß der Zähne. Deine Zähne sind wie eine Herde frisch geschorener Schafe. Auch hier dienen Bilder und Metaphern dazu, das Unaussprechliche in Worte fassen zu können und gleichzeitig das Geheimnisvolle ganz bewusst nicht aufzugeben. Nur in der Vielschichtigkeit und Offenheit der Bilder hat alles Platz, was zum Thema Liebe zu sagen ist. Eine Eindeutigkeit würde schnell in Banalität rutschen und jedenfalls die erotische Ebene zerstören. Nun wieder unser kleiner Hebräischkurs. Im Hebräischen werden in diesem Bewunderungslied keine Verben verwendet, auch keine Form von Sein. Wörtlich übersetzt lautet daher etwa der erste Vergleich: Deine Augen, Tauben hinter deinem Schleier, dein Haar, eine Herde Ziege, die herabkommt vom Berg Gilead. Deutsche Übersetzungen fügen hier meist Verben ein, was unserer Sprache besser entspricht. Die impressionistischen Pinselstriche des Hebräischen werden im Deutschen ergänzt und vervollständigt. Deine Augen, Tauben hinter deinem Schleier, wird dann im Deutschen zu, deine Augen sind wie Tauben. Das hilft, doch es geht auch etwas dabei verloren, nämlich die Skizzenhaftigkeit und die Offenheit des Bildes. Es entsteht dann eine Eindeutigkeit, die es im Hebräischen so nicht gibt. Hören wir nun noch einmal dieses Bewunderungslied weitgehend ohne Verben. Siehe, schön bist du, meine Freundin. Siehe, du bist schön. Hinter dem Schleier deine Augen, Tauben. Dein Haar wie einer Herde von Ziegen, die herabzieht von Gileads Bergen. Deine Zähne wie eine Herde frisch geschorener Schafe, die aus der Schwemme steigen, die alle Zwillinge haben. Der Jungen beraubt, ist keines von ihnen. Wie ein purpurrotes Band, deine Lippen und dein Mund reizend. Dem Riss eines Granatapfels deine Wange hinter deinem Schleier. Wie der Turm Davids, dein Hals in Schichten von Steinen erbaut. Tausend Schilde hängen daran, lauter Waffen von Helden. Deine Brüste wie zwei Kitzlein, die Zwillinge einer Gazelle, die unter Lilien weiden. Wenn der Tag verweht und die Schatten fliehen, will ich zum Myrrenberg gehen, zum Weihrauchhügel. Alles an dir ist schön, meine Freundin. Kein Makel haftet an dir. Mein Geliebter ist mein und ich bin sein. Dodili va ani lo aroe bashoshani dodili va ani lo aroe bashoshanim Thank you.
Vashashani, Dodili, Ha'ani lo haroe, Vashashani. Libavtini, Achoti kala, Libavtini kala. Libavtini, Achoti kala, Libavtini kala. Vashoshani, dodili, va'ani lo haroe, vashoshani. Uri tzafon, uvoy teimon, uri tzafon, uvoy teimon. Dodili, va'ani lo haroe, vashoshani. Dodili, va'ani lo haroe, vashoshani. Dodili, va'ani lo haroe, vashoshani. Wie konnte es geschehen, dass dieses Buch in den Kanon der Heiligen Schrift sowohl der Juden als auch der Christen aufgenommen wurde? Ist das Hohelied Shir HaShirim lediglich eine Sammlung von Liebes- und Hochzeitsliedern? Oder hat das Lied der Lieder eine religiöse Bedeutung und Aussage? Jedoch Gott kommt in diesem Buch lediglich ein einziges Mal und da auch nur versteckt vor. Wie also ist das Buch Hohelied zu verstehen? Bei den Liedern, die in Shir HaShirim überliefert sind, handelt es sich zunächst einmal um Liebeslieder. Gesänge, wie sie auch im Alltag, vielleicht bei Hochzeitsfeiern, gesungen wurden. Das Buch Hohelied als Sammlung dieser Liebeslieder ist jedoch nicht in irgendeinem Zusammenhang überliefert, sondern in einem ganz bestimmten Kontext, nämlich der Heiligen Schrift. Das Buch Hohelied, wie wir es vor uns haben, ist auch keine willkürliche Sammlung, sondern ganz bewusst komponiert. Immer wieder begegnen uns Anspielungen auf Stellen im Tanach, dem Alten Testament. Das ist kein Zufall, sondern Absicht. Jerusalems Schriftgelehrte im 3. Jahrhundert vor Christus bearbeiteten die Liebeslieder und deuten das Hohelied allegorisch. Die Liebe zwischen Mann und Frau, beziehungsweise der Liebe Gottes zu seinem Volk Israel. Beides schillert nun ineinander. Durch die Zugehörigkeit zur Bibel sind diese Lieder der menschlichen Liebe auch zu Liedern auf Gottes Liebe und die Liebe des Menschen zu Gott geworden. Die Sammlung von Liebesliedern gewinnt dadurch eine Bedeutung, die unabhängig von diesem Kontext kaum erkannt wird. Die erotische Liebe zwischen Mann und Frau wird dadurch nicht abgewertet, im Gegenteil, sie wird aufgewertet. Der Glaube an Gott ist nichts Abstraktes, sondern immer auch etwas Sinnliches. Religiöse Erfahrungen lassen sich nur in Bildern, Metaphern ausdrücken. Die wunderschön poetische Beschreibung der Liebe zwischen Mann und Frau, wie wir sie im Lied der Lieder finden, bietet sich geradezu an, sie auf die Beziehung Gottes zum Menschen zu übertragen. Bereits Israels Propheten hatten schon vorher das Bild der Ehe für die Beziehung Gottes zu Israel verwandt. Das Hohelied spricht von der Liebe zwischen Mann und Frau. Es meint damit auch die Liebe zwischen Gott und seinem Volk. Hier wird etwas deutlich, was für das Gottesbild des Alten Testamentes, des Tanach, charakteristisch ist. Der Gott der Bibel will Beziehung zu den Menschen. Gott liebt den Menschen, liebt sein Volk Israel, und zwar leidenschaftlich. Aber er vergewaltigt nicht die Menschen wie etwa die Götter der griechischen Mythologie. Der biblische Gott akzeptiert, ja will, die freie Entscheidung der Braut. Das unterscheidet Israels Gott radikal von den Gottesvorstellungen seiner damaligen Umwelt. Die christliche Spiritualität übernahm nun diese allegorische Deutung von den Juden. An die Stelle von Gott tritt nun Jesus Christus und das Volk Israel wird durch die Kirche identifiziert. Am einflussreichsten für die christliche Deutung des Liedes der Lieder sollte Bernhard von Clairvaux werden.
Die Liebesbeziehung des Hohelied wird bei ihm auf den einzelnen Menschen und Christus übertragen. Die Brautmystik des Mittelalters wird hierauf zurückgreifen. Besonders wichtig sollte das Buch Hohelied für die katholische Marienfrömmigkeit werden. Allerdings gilt eines für die christliche Auslegung von Hohelied zu beachten. Wenn Christen diese allegorische Auslegung auf die Kirche anstelle Israels übertragen, dann müssen sie anerkennen, dass die ursprüngliche Bedeutung von Hohelied die Liebe Gottes zu seinem Volk Israel meint. Leidenschaftlich liebt, wie das Lied der Lieder zeigt, Gott das jüdische Volk. Das gilt immer noch. Gottes Bund mit Israel besteht ja unverändert. Wer das nicht mitbedenkt, darf die Allegorie dann aber auch nicht auf Christus und die Kirche übertragen, wenn er redlich sein will. In der Neuzeit, seit dem 18. Jahrhundert, ist der reine Wortsinn des Hohenliedes in den Vordergrund gerückt worden. Der Text in seiner Poesie bedürfe keiner religiösen Deutung. Im Zeitalter der Aufklärung wurden religiöser Glaube und Erotik getrennt. Doch die Sache mit Gott ist so unerotisch geworden, weil man sie mit Moral verwechselt hat. Gegen diese Trennung von Glaube und Erotik nimmt der jüdische Religionsphilosoph Franz Rosenzweig das Hohelied in Schutz. Nicht obwohl, sondern weil das Hohelied ein echtes, will sagen, ein weltliches Liebeslied war, gerade darum war es ein echtes geistliches Lied der Liebe Gottes zu Menschen. Der Mensch liebt, weil und wie Gott liebt. Seine menschliche Seele ist die von Gott erweckte und geliebte Seele. Die österreichische Schriftstellerin Christine Busta sagt dies so: Alle Liebesgedichte sind letzten Endes Gedichte für Gott. Mit mir vom Libanon, Braut, mit mir kommst du vom Libanon. Vom Gipfel des Amana steigst du herab, vom Gipfel des Senir und des Hermon, von den Lagern der Löwen, von den Bergen der Panther. Den Verstand hast du mir beraubt, meine Schwesterbraut. Den Verstand hast du mir beraubt mit einem Blick deiner Augen, mit einer Perle deiner Halskette. Wie schön ist deine Liebe, meine Schwesterbraut. Wie viel süßer ist deine Liebe als Wein. Der Duft deiner Salben köstlicher als alle Balsamdüfte. Honigseim tropft von deinen Lippen, Braut. Honig und Milch sind unter deiner Zunge. Und der Duft deiner Kleider ist wie der Duft des Libanon. Ein verschlossener Garten ist meine Schwesterbraut. Ein verschlossener Born, ein versiegelter Quell. An deinen Wasserrinnen ein Granatapfelhain mit köstlichen Früchten. Hennadolden samt Nardenblüten, Narde, Krokus, Gewürzrohr und Zimt, alle Weihrauchbäume, Myrrhe und Aloe, allerbester Balsam. Die Quelle des Gartens bist du, ein Brunnen lebendigen Wassers, das vom Libanon fließt. Nordwind, erwache! Südwind, herbei! Durchweht meinen Garten! Lasst strömen die Balsamdüfte. Mein Geliebter komme in seinen Garten und esse von seinen köstlichen Früchten. Ich komme in meinen Garten, meine Schwesterbraut. Ich pflücke meine Myrrhe samt meinem Balsam. Ich esse meine Wabe samt meinem Honig. Ich trinke meinen Wein samt meiner Milch. Esst, Freunde, trinkt. Berauscht euch an der Liebeslust. In einem Bewunderungslied beschreibt der Mann die Geliebte, die ihm den Verstand geraubt hat, und vergleicht sie mit einem üppigen Garten. Der Garten scheint ein Ort der Sinne und der erfüllenden Liebe zu sein. Dabei ist nicht an einen kleinen Bauern- oder Schrebergarten gedacht, sondern an eine großartig angelegte Grünfläche mit kostbaren, üppig wachsender Vegetation. Garten und Quelle sind mit Fruchtbarkeit, Wachstum, Blühen, Erfrischung, Leben verbunden. In unserem Text werden 12 Pflanzen aufgezählt. 12, die symbolische Zahl. Der Garten erinnert an den Paradiesgarten. Doch dem Mann ist der Garten verschlossen, wie das Paradies.
Ein verschlossener Garten ist meine Schwester Braut. Verloren ging das Paradies, weil Adam und Eva die verbotene Frucht gegessen hatten. Der Garten ist seitdem unzugänglich. Doch in Hohelied eröffnet sich im Verlangen der beiden zueinander kein Weg zurück zu der von Gott im Paradiesgarten gewollten Ordnung. Die Antwort der Frau auf das Bewunderungslied des Mannes ist die Einladung zum Liebesvollzug. Der verschlossene Garten öffnet sich. Mein Geliebter komme in seinen Garten und esse von seinen köstlichen Früchten. Ich komme in meinen Garten, meine Schwester Braut. Ich pflücke meine Myrrhe samt meinem Balsam. Ich esse meine Wabe samt meinem Honig und trinke meinen Wein samt meiner Milch. Esst, Freunde, trinkt, berauscht euch an der Liebeslust. Nochmals, besonders an die Christen unter uns. Hätten Sie gedacht, dass dies, dass so etwas in der Bibel steht, diese Erotik, diese Liebe voll Lust? Wenn Sie das Hohelied bisher nicht kannten, kann ich Ihnen dies nicht zum Vorwurf machen, denn in der katholischen Liturgie kommt es in den Schriftlesungen der Sonntage niemals vor. Lediglich an einem Werktag, einmal pro Jahr, gibt es im Gottesdienst eine Lesung aus dem Lied der Lieder. Die Leseordnung der evangelischen Kirche ist auch nicht viel lustvoller. Doch für Katholiken gibt es zusätzlich noch die Möglichkeit, eine Lesung aus Hohelied zu hören. In der Messe an Gedenktagen von ganz bestimmten Heiligen. Von welchen Heiligen wohl? Sie werden es nicht raten. Am Fest von heiligen Jungfrauen. Ich komme in meinen Garten, meine Schwester Braut. Ich pflücke meine Myrrhe samt meinem Balsam. Ich esse meine Wabe samt meinem Honig. Ich trinke meinen Wein samt meiner Milch. Esst, Freunde, trinkt, berauscht euch an der Liebe. Mit diesem Ausruf des Mannes ist die kompositorische Mitte und zugleich ist die zentrale Botschaft des Liedes der Lieder erreicht. Die Aufforderung zum Lebens- und Liebesgenuss. Noch etwas macht das Hohelied revolutionär. Wenn die Frau sagt, ich gehöre meinem Geliebten und ihn verlangt nach mir, wird hier erneut auf die Paradiesgeschichte angespielt. Im ersten Buch der Bibel wird die Unterwerfung der Frau unter dem Mann als eine Folge des Sündenfalls beschrieben. Das ist die Realität in einer patriarchalischen Gesellschaft. Auch die Realität zur Zeit der Abfassung des Liedes der Lieder. Die Frau ist dem Mann untergeordnet. Du, das heißt die Frau, hast Verlangen nach deinem Mann, er aber wird über dich herrschen. So der Fluch nach dem Sündenfall. Ganz anders, ja genau das Gegenteil, behauptet nun die Frau im Lied der Lieder. Ich gehöre meinem Geliebten und ihn verlangt nach mir. Die Liebe zwischen Mann und Frau, so die Botschaft des Hohelied, hebt den alten Fluch auf. Die Frau ist nicht mehr dem Mann untergeordnet, beide sind gleich. Das Hohelied stellt einen Weg vor Augen, der zur Wiederherstellung dieses ursprünglichen Zustandes führt, den Weg der Liebe. In der Liebe wird der alte Fluch überwunden. Ich schlief, doch mein Herz war wach. Horch, mein Geliebter klopft. Öffne mir, meine Schwester, meine Freundin, meine Taube, meine Makellose, denn mein Haupt ist voll Tau, aus meinen Locken tropft die Nacht. Ich habe mein Gewand abgelegt. Wie? Ja, wie denn könnte ich es wieder anziehen? Ich habe meine Füße gewaschen. Wie? Ja, wie denn könnte ich sie wieder beschmutzen? Mein Geliebter streckte die Hand durch die Luke. Da bebte mein Herz ihm entgegen. Ich stand auf, meinem Geliebten zu öffnen. Da tropften meine Hände von Myrrhe, meine Finger von ausfließender Myrrhe an den Griffen des Riegels. Ich öffnete meinem Geliebten. Doch mein Geliebter war weg, verschwunden.
Meine Seele war außer sich, als er zu mir sprach. Ich suchte ihn und fand ihn nicht. Ich rief ihn und er antwortete mir nicht. Da fanden mich die Wächter bei ihrer Runde durch die Stadt. Sie schlugen, sie verletzten mich. Meinen Mantel entrissen sie mir, die Wächter der Mauern. Ich beschwöre euch, Töchter Jerusalems, wenn ihr meinen Geliebten findet, was sollt ihr ihm sagen? Dass ich krank bin vor Liebe. Was hat dein Geliebter den anderen voraus, du Schönste der Frauen? Was hat dein Geliebter den anderen voraus, dass du ihn so beschwörst? Mein Geliebter ist strahlend schön und rotbraun, ausgezeichnet vor Tausenden. Sein Haupt ist reines Gold. Seine Locken sind Rispen, rabenschwarz. Seine Augen sind wie Tauben an Wasserbächen, gebadet in Milch, sitzend am Wasser. Seine Wangen sind wie Balsambeete, darin Gewürzkräuter sprießen. Seine Lippen wie Lilien, sie tropfen von flüssiger Myrrhe. Seine Hände sind Rollen aufs Gold, mit Steinen aus Taschisch besetzt. Sein Leib ist eine Platte aus Elfenbein mit Saphiren bedeckt. Seine Schenkel sind Säulen aus Marmor, auf Sockel von Feingold gestellt. Seine Gestalt ist wie der Libanon, erlesen wie Zedern. Sein Gaumen ist Süße. Alles ist Wonne an ihm. Das ist mein Geliebter, ja. Das ist mein Freund, ihr Töchter Jerusalems. Wohin ist dein Geliebter gegangen, du Schönste der Frauen? Wohin wandte sich dein Geliebter? Wir wollen ihn suchen mit dir. Mein Geliebter ging in seinen Garten, hinab zu den Balsambeeten, um in den Gärten zu weiden, um Lilien zu pflücken. Ich gehöre meinem Geliebten und mein Geliebter gehört mir, der unter Lilien weidet. Der Mann begehrt in der gehörten Szene Einlass mit deutlich sexuellen Anspielungen. Mehrdeutig ist die Aufforderung, öffne mir, da nicht gesagt wird, was geöffnet werden soll. Soll die Geliebte die Tür zu ihrem Schlafgemach öffnen? Soll sie sich mit ihrem Körper dem Geliebten öffnen? Die Hörenden sind auch herausgefordert, die im Text angedeutete emotionale Situation in ihren Köpfen auszumalen. Die Antwort der Frau ist nun allerdings verblüffend. Sie, die keine Gefahren und Mühen scheute, ihn zu suchen, die sich vor Liebe nach ihm verzehrt, schiebt fadenscheinige Gründe vor, um ihm nun, da er zu ihr gekommen ist, nicht öffnen zu müssen. Ich habe mein Gewand abgelegt. Wie? Ja, wie denn könnte ich es wieder anziehen? Ich habe meine Füße gewaschen. Wie? Ja, wie denn könnte ich sie wieder beschmutzen? Besser lässt sich diese auf den ersten Blick unhöfliche und abweisende Antwort als erotische Neckerei verstehen. Die Betonung liegt da nicht auf der Weigerung, sich wieder anzuziehen, sondern auf dem einladenden Hinweis, dass sie kein Gewand mehr anhat und sich auch schon gewaschen hat, also bereits erwartungsvoll im Bett liegt. Das Verlangen des Mannes soll verstärkt werden. Er kann sich vorstellen, wie sie unbekleidet im Bett liegt. Dafür spricht auch die Reaktion des Geliebten. Er versteht die scheinbare Abweisung zu Recht als Einladung, von selbst ins Zimmer zu kommen, wo die Geliebte wartet und er beginnt, die Tür zu öffnen. Nun kann sich aber die Frau nicht mehr zurückhalten und steht auf, um das Zusammensein zu beschleunigen. Ich öffne meinem Geliebten. Doch dem großen Verlangen, den Geliebten einzulassen, steht die große Enttäuschung entgegen. Der Geliebte ist gegangen, er ist weg. Ihr stockt der Atem, sie ruft ihn und er antwortet nicht. Sie sucht ihn und findet ihn nicht. Die Oppositionen suchen, nicht finden, rufen, nicht antworten, erzeugen kunstvoll eine dramatische Spannung. Bei der Beschreibung des Geliebten wird dieser nun mit einer aus kostbaren Materialien zusammengesetzten Götterstatue verglichen.
Zum Kopf aus Gold kontrastiert das Schwarz der Haarsträhnen. Sein Haupt ist reines Gold, seine Locken sind Rispen, rabenschwarz. Die Arme sind mit kostbaren Edelsteinen versetzt, der Bauch mit Elfenbein und Lapislazuli, die Schenkel sind aus Marmor und der Sockel, auf dem er steht, ist Feingold. So ist er, mein Geliebter, so überaus einzigartig. Für die Geliebte ist er von göttlicher Gestalt wie eine Götterstatue. So wie die Frau die schönste der Frauen ist, so der Geliebte unter den Männern. Faszinierend und anregend an dem Gedicht ist besonders die ausufernde sinnliche, zum Teil verblümt, unverblümte sexuelle Metaphorik. So etwa die Rede vom Garten und vom Hineingehen. Diese Metaphorik erlaubt es, sexuelle Vorgänge anzusprechen, ohne ins Vulgäre abzugleiten. Wenn die Frau den Töchtern Jerusalems erzählt, ihr Freund sei in den Garten hinabgestiegen, um dort zu weiden und Lilien zu pflücken, deutet sie das Geschehene unmissverständlich an, zumal sie ihn danach sofort, die intime Gemeinschaft der beiden Liebenden, noch einmal ausdrücklich nennt. Mein Geliebter ging in seinen Garten, hinab zu den Balsambeeten, um in den Gärten zu weiden, um Lilien zu pflücken. Ich gehöre meinem Geliebten und mein Geliebter gehört mir, der unter Lilien weidet. Die unverhüllte Darstellung von Sexuellem ist heute alltäglich, jedoch nicht selten mit Peinlichkeit, vor allem aber mit Poesielosigkeit verbunden. Wie viel schöner dagegen der metaphorische, der bildhafte Sprachgebrauch im Lied der Lieder. Durch diesen lässt sich viel mehr aussagen, als direkt auszusprechen gewesen wäre. Sie eröffnet der Fantasie weiten Raum. Ich komme in meinen Garten, meine Schwester Braut. Ich pflücke meine Myrrhe samt meinem Balsam. Ich esse meine Wabe samt meinem Honig. Ich trinke meinen Wein samt meiner Milch. Wie viel schöner ist diese umschriebene, unklare Eindeutigkeit in Hohelied als die direkte Beschreibung sexueller Handlungen. Die Bilder des Liedes der Lieder zu erschließen, macht gerade den besonderen Reiz dieses Kunstwerkes aus. Viele Bilder sind für unsere heutige Ohren vielleicht nicht sofort verständlich. Aber ich muss nicht wissen, wo Engedi liegt, um die Metaphorik zu verstehen. Um der freien Geistesflut dieser Lieder folgen zu können, muss man sie nicht zerlegen oder rational erklären, sondern sich vorantasten, einfühlen, mitempfinden, die eigene Fantasie walten lassen. Gedichte sind wie Fenster. Sie eröffnen dem Hörer oder der Hörerin weiten Raum. Schön bist du, Freundin, schön bist du. Deine Augen tauben hervor aus deinem Schleier. Übersetzung auf Jiddisch von Sholom Aleichem. Thank you.
Schön bist du, meine Freundin, wie Tirza, lieblich wie Jerusalem, furchterregend wie Heerscharen. Wende deine Augen von mir, denn sie verwirren mich. Dein Haar gleicht einer Herde von Ziegen, die herabziehen vom Gilead. Deine Zähne sind wie eine Herde von Mutterschafen, die aus der Schwemme steigen, die alle Zwillinge haben. Der Jungen beraubt ist keines von ihnen. Dem Riss eines Granatapfels gleicht deine Wange hinter deinem Schleier. 60 Königinnen sind es, 80 Nebenfrauen und junge Frauen ohne Zahl, doch einzig ist meine Taube, meine Makellose, die einzige ihrer Mutter, strahlend rein für jene, die sie gebar. Töchter sehen sie und preisen sie glücklich, Königinnen und Nebenfrauen rühmen sie. Wer ist, die da erscheint wie das Morgenrot, wie der Mond so schön, strahlend rein wie die Sonne, furchterregend wie Heerscharen? In den Nussgarten stieg ich hinab, um nach den Trieben am Bach zu sehen, um zu sehen, ob der Weinstock treibt, ob Granatbäume blühen. Da entführte mich meine Seele, ich weiß nicht wie, zu den Wagen Aminadibs. Dieses Lied versetzt uns in den königlichen Harem. Die Geliebte aber hebt sich von allen Haremsdamen ab, sie ist einzigartig. Damit kommt der Kerngedanke des Liedes der Lieder zur Sprache, die Personalität der Liebe. Die und der Geliebte sind einzig. Das entspricht dem biblischen Gottesbild. Gott ist einzig. Auffällig ist die betonte Formulierung: Einzig ist meine Taube, meine Makellose, die einzige ihrer Mutter. Das knüpft eine Verbindung zum Buch Deuteronomium, Devarim und dem wichtigsten Gebet der Juden, dem Schema Israel, wo das gleiche Wort für einzig verwandt wird. Schema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Höre Israel, der ewige unser Gott ist einer. Die Bilder für die Frau heben diese nun sogar über die Erde hinaus in eine himmlisch-göttliche Aura. Wer ist, die da erscheint wie das Morgenrot, wie der Mond so schön, strahlend rein wie die Sonne, furchterregend wie die Heerscharen? Mit dem Morgenrot, dem Mond und der Sonne sowie den Sternen, Heerscharen werden sie hier genannt, wird die Geliebte verglichen. Morgenröte, Mond und Sonne sowie die Gestirne wurden im alten Orient als Göttinnen und Götter verehrt. Die Geliebte wird im Hohelied in den Himmel gehoben. Sie ist die wahre Himmelskönigin, die Regina Coeli. Die katholische Marienfrömmigkeit wird dieses Motiv wieder aufgreifen. Dieses Lied besteht aus 3 Strophen und ist sehr kunstvoll aufgebaut. Die Zahlensymbolik von 3, 4 und 7 spielen dabei eine Rolle. Hier zeigt sich erneut, das Hohelied ist keine auf Bauernhochzeiten entstandene Gelegenheitspoesie, sondern Kunstdichtung mit einem hohen symbolischen Gehalt. Erscheint die Geliebte gleichsam unerreichbar am Himmel wie eine Himmelskönigin, so sind wir doch bald wieder auf der irdischen Wirklichkeit der Liebe angelangt. Der Geliebte steigt hinab in den Nussgarten, Himmlisches und Irdisches vereinen sich in der Liebe. Dreh dich, Shulamit, dreh dich um, wir wollen dich bewundern. Was wollt ihr sehen an Shulamit, einen Reigentanz zweier Lager? Wie schön sind deine Schritte in den Sandalen, du Fürstentochter. Die Rundungen deiner Hüften, wie Geschmeide, gefertigt von Künstlerhand. Dein Schoß, ein Kelch, nicht mangels an Würzwein. Deine Scham, ein Weizenhügel von Lilien umhegt. Deine Brüste sind wie 2 Kitzlein, Zwillingspärchen einer Gazelle. Dein Hals ist wie ein Turm aus Elfenbein. Deine Augen gleichen den Teichen von Heschbon beim Tor von Bad Rabbim. Deine Nase ist wie der Libanon-Turm, der gegen Damaskus späht. Dein Haupt auf dir ist wie der Karmel, das Haargeflecht wie Purpur. Selbst ein König ist gefesselt von solchen Schlingen. Wie schön bist du,
Und welche eine Wonne, liebevoll Lust. Deine hohe Gestalt, sie gleicht einer Palme, und deine Brüste, sie gleichen Trauben. Ich sage, hinaufsteigen will ich auf die Palme, greifen will ich ihre Rispen. Sind doch deine Brüste wie Trauben am Weinstock, und der Hauch deines Atems duftet wie Äpfel, und dein Gaumen wie guter Wein, gerade hinfließend mir zur Liebkosung, benetzt er die Lippen bis in den Schlaf. Ich gehöre meinem Liebsten, und nach mir steht sein Verlangen. Komm, mein Geliebter, lass uns hinausgehen aufs Feld, unter Hennersträuchern nächtigen. Lass uns früh aufbrechen zu den Weingärten. Wir wollen sehen, ob der Weinstock treibt, ob die Rebenblüte sich öffnet, ob die Granatbäume blühen. Dort will ich dir meine Liebe schenken. Die Liebesäpfel verströmen ihren Duft. An unseren Türen warten alle köstlichen Früchte, frische und solche vom Vorjahr. Bewahrt habe ich sie, mein Geliebter, für dich. Die Frau tanzt und das Augenmerk richtet sich daher auf ihre Füße. Von den Füßen bis zu den Haaren beschreibt der Geliebte nun ihre Schönheit. Hat er vorher die Frau den Mann vom Kopf bis zum Fuß beschrieben, so geschieht dies nun genau umgekehrt. Erstmals wird die Freundin nun mit Namen genannt, dreh dich, Schulamit. Nun setzen wir wieder unseren kleinen Hebräischkurs fort. Dreh dich, Schulamit, dreh dich, hört sich im Original so an. Schubi, Schubi, Haschulamit, Schubi, Schubi. Das Spiel mit der Lautmalerei lassen das Tanzen der Schulamit sichtbar werden. Was der Name Schulamit bedeutet, darüber sind sich die Gelehrten nicht einig. Ach, wärst du doch mein Bruder, genährt an den Brüsten meiner Mutter. Träfe ich dich draußen, ich würde dich küssen, und niemand dürfte mich deshalb verachten. Führen wollte ich dich, in das Haus meiner Mutter dich bringen, die mich erzogen hat. Würzwein gebe ich dir zu trinken, von meinem Granatapfelmost. Seine linke liegt unter meinem Kopf, seine rechte umfängt mich. Ich beschwöre euch, Jerusalems Töchter, was stört ihr die Liebe auf? Warum weckt ihr sie, ehe ihr selbst es gefällt? Unter den Apfelbaum habe ich dich geweckt. Dort, wo deine Mutter dich empfing, wo deine Gebärerin in Wehen lag, leg mich wie ein Siegel auf dein Herz, wie ein Siegel auf deinen Arm. Denn stark wie der Tod ist die Liebe. Die Leidenschaft ist hart wie die Unterwelt. Ihre Gluten sind Feuergluten, eine Flamme Jahs. Mächtige Wasser können die Liebe nicht löschen, auch Ströme schwemmen sie nicht hinweg. Böte einer für die Liebe den ganzen Reichtum seines Hauses, nur verachten würde man ihn. Wir haben eine kleine Schwester noch ohne Brüste. Was tun wir mit unserer Schwester am Tag, da jemand um sie wirbt? Ist sie eine Mauer, bauen wir silberne Zinnen auf ihr. Ist sie eine Tür, versperren wir sie mit einem Zedernbrett. Ich bin eine Mauer und meine Brüste sind wie Türme. Da habe ich in seinen Augen Frieden gefunden. Salomo besaß einen Weinberg in Balhamon. Den Weinberg übergab er Hütern. Für seine Frucht wird jeder 1000 Silberstücke bezahlen. Mein eigener Weinberg liegt vor mir. Die 1000 lasse ich dir, Salomo.
und 200 noch denen, die seine Frucht hüten. Die du in den Gärten weilst, auf deine Stimme lauschen die Freunde. Lass sie mich hören. Flieh, mein Geliebter, der Gazelle gleich, dem jungen Hirsch auf den Balsambergen. Die Frau weckt den Mann auf, sie ergreift die Initiative. Wenn sie wünscht, dass der Geliebte sie wie ein Siegel auf seinem Herzen und am Arm tragen soll, meint das, dass er sie immer bei sich tragen, sie nie vergessen soll. Leg mich wie ein Siegel auf dein Herz, wie ein Siegel auf deinen Arm. Jedem mit der Bibel vertrauten Leser oder Leserin kommt hierbei wieder eine Anspielung auf das Schema Israel in den Sinn. Im Deuteronomium, im Devarim steht: Höre Israel, der Ewige, unser Gott, der Ewige ist einzig. Darum sollst du den Ewigen, deinen Gott, lieben mit ganzem Herzen, mit ganzer Seele und mit ganzer Kraft. Und diese Worte, auf die ich dich heute verpflichte, sollen auf deinem Herzen geschrieben stehen. Du sollst sie als Zeichen um das Handgelenk binden, sie sollen zum Schmuck auf deiner Stirn werden. Dann ist im Lied der Lieder von einer Gefahr die Rede. Tod und Unterwelt scheinen der Liebe ein baldiges Ende zu bereiten. Dem hält nun die Geliebte das Vertrauen entgegen. Es gibt eine Wirklichkeit, die dem Tod ebenbürtig ist, die Liebe. Ein einziges Mal kommt nun Gott im Text von Hohelied vor, jedoch nicht als theologische Komponente. Die Liebe wird mit einer Flamme Jahs verglichen. Die Liebe ist so stark, so mächtig wie eine Gottesflamme. Der Schluss von Hohelied verblüfft. Die Frau schickt den Mann weg. Flieh, mein Geliebter, der Gazelle gleich, dem jungen Hirsch auf den Balsambergen. Steht am Ende keine Vereinigung, sondern eine Trennung der Liebenden? Doch die Frau erwähnt die Balsamberge. Flieh, mein Geliebter, der Gazelle gleich zu den Balsambergen. Das meint, flieh her zu mir, zu den Balsambergen. Das Ende vom Lied der Lieder führt zugleich zum Anfang zurück, wo die Frau sagt, zieh mich her hinter dir, lass uns eilen. Es klingt wie eine Aufforderung an den Leser oder die Leserin, mit der Lektüre wieder von vorne zu beginnen, immer wieder von Neuem. Das Lied der Lieder ist ein großer Gesang über die Liebe von Mann und Frau, aber auch der Gesang über die Liebe Gottes zu seinem Volk Israel. Die christliche Tradition hat das Hohelied für die Spiritualität als wichtiges Buch der Heiligen Schrift erachtet. Diese Hochschätzung verdankt die christliche Theologie der jüdischen Tradition. Sie bestätigt damit das Urteil von Rabbi Akiba: Sind alle Schriften heilig, so ist das Hohelied hochheilig. Seit mehr als 2000 Jahren fasziniert das Lied der Lieder, Shir HaShirim, die Menschheit. Es ist Liebespoesie in schönster Form. Morenika, das berühmte sephardische Lied, das mit einem Zitat aus dem Hohen Lied beginnt. Schwarz bin ich und wunderschön. Yeah.
amica, graciosica sos, io morena, tu gracioso, io jos pretos tu. Bei Veranstaltungen im Kloster, meine Damen und Herren, laden wir am Ende immer wieder zu einem Glas Wein ein. Aus den bekannten Gründen, wegen der Corona, können wir das natürlich nicht tun. So sind Sie aufgefordert, dies zu Hause selber zu tun. Und auch wir werden das nun gemeinsam tun. Schloime HaMelech hat zu sein Schulames gesingene Liebesschied. Ihr pinkt wie Schloime dann, geliebter meiner, bring ich mein Lied zu. Ich sing vor dir mein Shira Shirim, mit Liebe ich bazirim, vor dir nur ne Schume mai. Ich sing vor dir meine Chaloimes, mein Liebe wie a Träumis, find dir noch ne Chume mein. Wenn ich geh aus von Bänke nach dir, geliebter Mann, ich halt in am Denken, als du bist noch einmal mein. Fin Herzen meine Lieder, mein Shira Shirim wieder, Geliebter, vor dir ich sing. Thank you.
Shirin, Shira, Shirin. Mit Liebe ich batziri, vor dir nur ne Schumme mein. Ich sing vor dir meine Chaloime, mein Liebe wie a Träume, find dir nur ne Schumme mein. Wenn ich geh aus von Bänken nach dir, geliebter Mann. Ich halt in am Denken, als du wirst noch einmal meiner sein. Ich sing in Herzen meine Lieder, mein Schira, Schirim wieder, Geliebter, verdient.